Das vertiefte, in breite, in Tattens steh'n, das gute Schmeicherle in sein Wurt, oh, das nicht der Sockte, fin' Meul upgespurt, muss mir haut ins Geseidere neindeh'n. Mama, muss es leidem, muss es leidem, sei kommend von erges'n, und geier'n erges' weit. Ob er das Schmeicherle, fin' Verschwiegene reit, komm' keinem und ich aufhören, verschweben. Mama, wollten meine Lippen bei dir deine Blicken. Der Tattesteit bedreuf zu besiegen, in der Stiebe es füll'n, mit der schäbtschenden Trott, denn Tattens dort anders'n, der krank zu Gott. Und ich, bei dein Leib, gestillt mitten in Sein, mit offenem Meilachum, im geübenen Schweig. Und jetzt ist der Lied, der Mann, meine, was ist das Wort, das ist der Hitlerische gewesen, verstehst? Hitlerische gewesen. Soll ich dir schreiben, Mama, fin' Damen, fin' mein Leben, meine Nächte, meine Teig? Alle teichen auf jeder Jammer, der Breck. Nur zum Drehen ist kein Brecken nicht verhandeln. Ufer, ein Ufer, ein Breck. Ein einziger Trop kann ein Hals durchlechern. Seh, ich bin ein Ströchelstein mitten im Weg. Meine Händen warten sie den ganzen Tag. Zu der Trüben, zu der Schleppen, zu der Herren. Und ich bleib als Liegen auf demselben Ort. Es ist doch gut, es ist doch gut, es ist doch gut zu huben, Mama, ergerst dort. Sie doch schwirren bis duher dem Zitter von ihrer Händ. Und bleibt mir Stein, ergerst, nicht mehr gewend. Und bleibt mich ein Stein verbissen und jeden Wort weist man doch noch aus, ergerst, wo, ergerst, dort. Bis zum nächsten Mal.